Herbsttag von Rainer Maria Rilke. Herr, es ist Zeit, der Sommer war sehr groß. Leg deinen Schatten auf die Sonnenuhren und auf den Fluren lass die Winde los. Befiehl den letzten Früchten voll zu sein, gib ihnen noch zwei südlichere Tage. Dränge sie zur Vollendung hin und jage die letzte Süße in den schweren Wein. Wer jetzt kein Haus hat, baut sich keines mehr. Wer jetzt allein ist, wird es lange bleiben, wird wachen, lesen, lange Briefe schreiben und wird in den Alleen hin und her unruhig wandern, wenn die Blätter treiben. Septembermorgen von Eduard Mörike. Im Nebel ruhet noch die Welt, noch träumen Wald und Wiesen. Bald siehst du, wenn der Schleier fällt, den blauen Himmel unverstellt, herbstkräftig die gedämpfte Welt in warmem Golde fließen. Auf eine holländische Landschaft von Nikolaus Lenau. Müde schleichen hier die Bäche, nicht ein Lüftchen hörst du wallen, die entfärbten Blätter fallen still zugrund vor Altersschwäche. Krähen, kaum die Schwingen regend, streichen langsam. Dort am Hügel lässt die Windmühl ruhen die Flügel. Ach, wie schläfrig ist die Gegend. Lenz und Sommer sind verflogen. Dort das Hüttlein, ob es trutze, blickt nicht aus, die Strohkapuze tief ins Aug herabgezogen. Schlummernd oder träge sinnend ruht der Hirt bei seinen Schafen. Die Natur, Herbstnebel spinnend, scheint am Rocken eingeschlafen. Oktobersturm von Christian Morgenstern. Schwankende Bäume im Abendrot, Lebenssturmträume vor purpurnem Tod, Blättergeplauder, wirbelnder Hauf, nachtkalte Schauder rauschen herauf. Herbstbild von Christian Friedrich Hebbel. Dies ist ein Herbsttag, wie ich keinen sah. Die Luft ist still, als atmete man kaum, und dennoch fallen raschelnd fern und nah die schönsten Früchte ab von jedem Baum. O stört sie nicht, die Feier der Natur, dies ist die Lese, die sie selber hält. Denn heute löst sich von den Zweigen nur, was vor dem milden Strahl der Sonne fällt. Im Herbst von Wilhelm Busch. Der schöne Sommer ging von hinnen, der Herbst, der Reiche, zog ins Land. Nun weben all die guten Spinnen so manches feine Festgewand. Sie weben zu des Tages Feier mit Kunst geübtem Hinterbein ganz allerliebste Elfenschleier als Schmuck für Wiese, Flur und Hain. Ja, tausend Silberfäden geben dem Winde sie zu leichtem Spiel. Die ziehen sanft dahin und schweben ans unbewusst bestimmte Ziel. Sie ziehen in das Wunderländchen, wo Liebe scheu im Anbeginn und leis verknüpft
ein zartes Bändchen den Schäfer mit der Schäferin. Im Herbst von Georg Trakl. Die Sonnenblumen leuchten am Zaun, still sitzen Kranke im Sonnenschein. Im Acker mühen sich singend die Frauen, die Klosterglocken läuten darein. Die Vögel sagen dir ferne Meer, die Klosterglocken läuten darein. Vom Hof tönt sanft die Geige her, heut keltern sie den braunen Wein. Da zeigt der Mensch sich froh und lind, heut keltern sie den braunen Wein. Weit offen die Totenkammern sind und schön bemalt vom Sonnenschein. Der Herbstgang von Johann Heinrich Voss. Die Bäume stehen der Frucht entladen und gelbes Laub verweht ins Tal. Das Stoppelfeld im Schimmerfaden erglänzt am niedern Mittagsstrahl. Es kreist der Vögel Schwarm und ziert, das Vieh verlangt zum Stall und flieht die magern Au vom Reifepfahl. O geh am sanften Scheidetage des Jahrs zu guter Letzt hinaus und nenn ihn Sommertag und trage den letzten schwer gefundenen Strauß. Bald steigt Gewölk und schwarz dahinter der Sturm und sein Genoss der Winter und hüllt in Flocken Feld und Haus. Ein weiser Mann, ihr Lieben, haschet, die Freuden im Vorüberfliehen, empfangt, was kommt, unüberraschet, und pflückt die Blumen, weil sie blühen. Und sind die Blumen auch verschwunden, so steht am Winterherd umwunden sein Festpokal mit Immergrün. Noch trocken führt durch Tal und Hügel der längst vertraute Sommerpfad, nur rötlich hängt am Wasserspiegel der Baum, den grün ihr neulich saht. Doch grünt der Kamp vom Winterkorne, doch grünt beim Rot der Hagedorne und Spillbeeren unsere Lagerstatt. So still, an warmer Sonne liegend, sehen wir das bunte Feld hinan, und dort auf schwarzer Brache pflügend mit Lust gepfeif den Ackermann. Die Krähen in frischer Furche schwärmen, dem Pfluge nach und schreien und lärmen, und dampfend zieht das Gaulgespann. Natur, wie schön in jedem Kleide, auch noch im Sterbekleid, wie schön. Sie mischt in Wehmut sanfte Freude und lächelt tränend noch im Gehen. Du welkes Laub, das niederschauert, du Blümchen lispelst, nicht getrauert, wir werden schöner auferstehen.